Es ist einmal vor langer, langer Zeit. Also eigentlich war es erst gegen gestern. Der Turmprinz Schludimumpf. Turmprinz drum, weil er schaurig gut konnte turnen. Obwohl er nicht gerade der hellste war. Genauer gesagt, war er ein Totsch. Ein fertiger Teigaff. Blöde. Auf jeden Fall hat der Turmprinz Schludimumpf zusammen mit seiner Prinzessin Füderliplumps im Schloss zu Fetzigen gewohnt. Neben ihrem Schloss haben sie eine einfache Turnhalle gehabt. Sie hat halt nicht gelangen für eine dreifache Turnhalle. Auf jeden Fall hat der Turmprinz Schludimumpf jeden Tag in seiner winzigen Turnhalle trainiert. Er ist über 2 Meter Hürden gekumpelt, hat am Sprung den dreifachen Doppelsalto hergeschmissen und an den Schaukelring ist er so hoch geschwungen, bis er einmal den Nickel an den Dicke angeschlagen hat. Kein Wunder, hat ihm nach dem Training einmal den Kopf wehgetan. Es ist einmal nicht am Bio gelegen. Und weil der Turmprinz Schludimumpf immer ganz alleine hat müssen trainieren, ist ihm mit der Zeit langweilig geworden. Seine Untertanen im Dorf Zischenbach haben nämlich nie die Gelegenheit bekommen, in seiner Turnhalle zu turnen. Eine Damenriege zum Beispiel, oder wie man heute so schön sagt, eine Schlitzgigerriege, hat es damals natürlich noch nicht gegeben. Von der Skitotenvereinigung wollen wir gar nicht erst anfangen. So hat der Metzger im Fehlaufzug immer am Säulenspiess machen müssen. Der Hufschmied hat mit seinen Hufisen Diskuswürfen gemacht und der Pfarrer hat zur Musik vom Orgelspieler das Salto mit gespreizten Beinen von der Kirche emporen oben runter gemacht. Eines Tages aber hat der Prinz Schludimumpf die Idee gehabt, auf seinem Hof ein Turnfest zu veranstalten. Er hat darum an einem schönen Samstagnachmittag alle Untertanen in seine Turnhalle eingeladen. Jeder hat der Reihe noch seine Turnübungen können zeigen. Selbst Prinzessin Füderliplumps hat sich mal getraut, an ein Rick hinzuhängen und hat ihre Leidenschaft fürs Turnen neu entdeckt. Und am Abend haben alle miteinander ein riesen Gaudi gehabt und sind fröhlich auf den Festbänken umeinander gumpet. Und wenn sie noch nicht heruntergefallen sind, dann stehen sie noch heute auf den Festbänken. Gute Nacht, meine lieben Kinder. Fuse gut und bis zum nächsten Mal.